Bonjour zusammen. Auf dem Sonnenhof gibt es auch einen kleinen Zoo mit sämtlichen Viecheln, wo den Menschen, die hier leben und arbeiten, auch vieles beibringen und auch helfen, das Beste von sich zu geben. Und das sehen wir jetzt wiederum auf Bildern von Didier Weidler. C'est comment prendre soin de autrui à travers l'animal. C'est comment apporter du soin et être valorisé par ça, vraiment. C'est le but de ce qu'on fait ici. In den 150 Viecheln leben hier. Sie brauchen tägliche Pflege, erwecken aber auch viel Interesse und Liebe. Manche leben innenwendig, die anderen draussen. Und trotz Wind und Wetter müssen auch sie betreut werden. Der Dylan reste jeden Morgen ein Futter für die Rissle. Il faut faire attention aux fourches. Il ne faut pas se tromper de couleurs et de ça. Parce qu'il y a des couleurs, par exemple, c'est comme les noirs, c'est pour le crottin et les blanches, c'est pour la nourriture. Parce qu'on ne va pas mettre les noirs avec la nourriture propre, parce que sinon il y a des bactéries dedans. Der grosse Plaisir ist, dass wenn die Leute, wie wir bei uns haben, dass wenn sie mit dem Vieh arbeiten, auch froh sind. Dass sie mal jetzt kommen und Lust haben für Arbeiten mit dem Vieh. Sagen, hopp, jetzt gehen wir uns, jetzt machen wir das, jetzt machen wir das. Das ist der grosse Plaisir. Und wenn sie noch Geiss oder ein Ding spazieren fahren, oder das Ross spazieren fahren, oder den Esel bürsten, das ist ein grosser Plaisir für uns. Manche Viecheln wie kleine Känguru werden bewusst nicht wirklich gezähmt, damit Residenten verstehen, dass es auch wilde Viecher gibt. Andere dagegen lassen sich gern stricheln und tätscheln. J'aime bien les poneys. Pourquoi? Parce que quand j'étais petit, j'ai fait une randonnée avec les ânes, c'est pour ça que j'aime bien les poneys. Curer les pieds, je sais le faire. Brosser, je sais le faire. Et monter, je sais le faire. C'est ça qui est bien. Allez, on va travailler nous deux ensemble. Là, maintenant, on va brosser le poney. Au moins, là, pas mal. On va bien le brosser, au moins, il sera propre. Au moins, là, pas mal du tout. On va bien le brosser. Allez, coquin. Voilà. Là, on fait bien, au moins, c'est propre. Non, si on touche la fourchette, il a mal le poney. Bei schönem Wetter kommen die Bischwiller Familie die Viecheln bewundern. Und die Residenten tun ganz natürlich ihre Fragen beantworten, erzählen, was sie machen und was sie über die Tierwelt wissen. Sie wissen, was ein Schuf ist, sie wissen, was ein Geiss ist, sie wissen, was ein Huhn ist, sie wissen, was sie zu essen zu geben, wie man sie birscht, was man macht mit ihnen. Und so ist der Pflegemannschaft die Idee gekommen, ein Projekt mit der Education nationale aufzubauen. Ab der nächsten Rentrée werden ganze Klassen hier empfangen und die Residenten erklären alles mit Hilfe von Bildern. Die kleinen Kinder schön, du lernen sie, was ein Hase ist, wie er wohnt und was er hat für hat er Pelz, hat er Federn, hat er egal so wie ein Fisch. Und auf dem zweiten Niveau, das ist nur der Primär. Und dann sind wir angegangen, was sie in der Schule lernen. Wie deplaciert sich ein Hase? Was ist für ein Ding eine Trasse? Was ist der Hase? Ist es ein Mammifère, ein Vivipar, voilà. Und was isst der Hase? Ovipare, ces oiseaux, les animaux qui sortent des œufs. C'est ces vivipares. Ceux qui sortent des ventres. On explique ça. Il y a des gens qui viennent, nous on explique ça. C'est super. Auf dem Sonnenhof wird jede Gelegenheit genutzt, den Kontakt mit der Außenwelt zu fördern. Denn der Resident bringt es Anerkennung und auch sie haben der Gesellschaft viel zu schenken. Les personnes que nous accompagnons sont d'une manière générale droites, franches, elles vous disent les choses comme elles les ressentent. Donc la rencontre avec la société, c'est de donner à chacun la possibilité de découvrir cette richesse. Pour moi, ce sont des vraies pépites, des personnes extraordinaires au sens positif du terme, qui ont tout à apporter à la société, si on veut bien se donner la peine de les regarder sous un autre angle. Und der Empfang von Schulkindern hat noch ein anderes Ziel: helfen, von jung auf die Vorurteile fallen zu lassen. Wenn sie klein sind, kann man lernen, was eine Differenz ist. Immer wie normal ist, wie man sagt, dass es normal ist. Und Leute, die nicht ganz sind wie alle anderen. Wenn man klein ist, lernt man das besser für anzunehmen, dass wir auch anders sind, dass wir immer normal sind. Und man kann doch auch ein richtiger Mensch sein. Oui.